Puka 2.0 Ich rappe seit nem halben Jahr Und ich wurde durch die Zeit zum Bullen War nie der Favorit Wurde nie wirklich gefeiert Doch das macht ja nichts denn ich hab mich bis hin gesteigert Ach ja ich rappe gerne auf orientalen Beats Mach's doch fanden Gangster doch Hinter der Fassade sieh War nur ein Lappen der nicht real ist Wittig das bei gewissen Rappen das dunkelste der Beat ist Und sie kommen mit Abeltime-Flo ist doch Gott das kann ja jeder Aber diese werden sicher bald berühmt Paar Jahre später Kopfnicker-Shit den ich euch hier liefer Schön dass ihr dabei wart wir sehen uns dann nie wieder Und sie denken sie kommen an meinen Shitrand Für Feature will denn sie blasen besser als es über der Bitch kann Denn es wird täglich für Features gelutscht Traurig dass das Inzwischen auch niemand vertuscht Für Features gelutscht